Ich will kein Gelaber, ich will spielen. Ey, warte mal, den kenne ich doch auf Sketch History. Carsten? Caro, bist du es? Ja, ich habe mir einen Charakter gebaut, der so aussieht wie ich. Aber cool, dass du auch spielst. Ey, was für eine krasse Rüstung, die will ich auch. Gibt es da vorne. Wir sehen uns gleich. Was machst du denn, Carsten?